Vielen Dank für den tollen Empfang. Für mich ist es heute ein ganz, ganz besonderer Tag aus zwei Gründen. Vor 6 Monaten bin ich noch hier im Publikum gesessen und heute stehe ich hier auf der Bühne. Das ist was ganz Besonderes. Und dann schlägst du das Programmheft auf und siehst, wer die letzten Tage alle schon gesprochen hat und wer heute schon gesprochen hat und wer noch nach mir drankommt, und dann bekommst du Gänsehaut und denkst dir, wow, was für eine Ehre. Und ich bin Mario und dem Clicktip-Team extrem dankbar, dass das möglich gemacht wurde. Ich bin auch Clicktip selbst, also der Software Clicktip, dankbar. Auch das geht. Dankbar dafür, weil Clicktip uns in einer sehr, sehr schweren Phase vor 2 Jahren unternehmerisch und finanziell vor dem finanziellen Untergang bewahrt hat. Doch bevor ich euch diese Geschichte erzählen möchte, noch zu einem zweiten sehr wichtigen Tag in meinem Leben. Das ist schon etwas länger als 2 Jahre her. Das war der 22. November 2002. Das war der Tag meiner feierlichen Promotion zum Dr. Med, zum Arzt. Ich habe in Wien Medizin studiert und wenn man 6 Jahre an einem Ziel arbeitet und dann erreichst du das und wirst dann feierlich quasi angelobt sozusagen, vor deiner Familie, vor Freunden, vor Studienkollegen, dann ist es ein ganz, ganz ergreifendes Gefühl. Also auch ein sehr wichtiger Tag in meinem Leben. Mit einem ganz, ganz kleinen Häkchen. In Österreich ist die Gesundheitsbranche oder die Entscheidungsträger im Gesundheitssystem sind sehr schlecht im Planen. Damals war es so, dass viel zu viele Mediziner jedes Jahr fertig wurden und du im Durchschnitt zwischen 3 und 5 Jahren warten musstest auf eine Ausbildungsstelle. Heute ist es umgekehrt. Heute produziert man viel zu wenige Mediziner und es sind Abteilungen unbesetzt, also in beiden Richtungen schlecht. Somit bin ich vor dem Dilemma gestanden, was mache ich jetzt? Ich habe eine tolle Ausbildung, bin top motiviert, möchte eigentlich Karriere machen und auch Geld verdienen und 3 Jahre warten war keine Option. Nichts tun kam gar nicht in Frage, Taxifahren auch nicht. Und so wie es viele Kollegen von mir gemacht haben, gratis im Krankenhaus zu arbeiten, in der Hoffnung, so schneller einen Job zu finden, was nebenbei gesagt doch dann nie der Fall war, war auch keine Option. Somit musste ich mir überlegen, wer könnte jemanden wie mich jetzt brauchen? Und bin dann auf die pharmazeutische Industrie gekommen. Und da vielleicht ein kleiner Ausflug, was ich unter pharmazeutischer Industrie verstehe. Es gibt nämlich für mich 2 Arten. Diejenigen, die nach Patentablauf Arzneimittel kopieren, völlig legal, und diese dann im großen Stil vertreiben. Oder diejenigen, die forschen an Arzneimitteln, an Diagnosemöglichkeiten, um Menschen in Not zu helfen. Und somit war für mich ganz, ganz klar, es kann nur die forschende Industrie sein. Und das war jetzt rückblickend ein ganz, ganz smarter Zug von mir, weil jeder meiner Kollegen wollte nur ins Krankenhaus gehen und somit war es für mich einfach, sofort einen Job zu finden. Und auch mein erster Arbeitgeber bereits hat mich nachhaltig beeinflusst, nämlich mit folgendem Statement. Das war einer der Firmengründer, der George Merck, der sinngemäß Folgendes gesagt hat: Die Medizin ist für die Patienten und nicht für die Gewinne. Das heißt, wenn du Gutes tust, dann kommt der Profit automatisch. Ähnlich wie Mario das am ersten Tag gesagt hat, du kannst nicht nur dem Geld folgen, weil dann kommt das nicht, sondern du musst zuerst Gutes tun. Und dieses Credo begleitet mich heute noch, begleitet mich heute noch in meinen Entscheidungen und in meinem Tun. Somit war das ein sehr, sehr schöner Einstieg und mein Glück, wie vorhin schon erwähnt, war, dass ich eigentlich alleine war als Mediziner in diesem Bereich und somit hatte ich eine riesengroße Spielwiese vor mir und konnte in sehr schneller und kurzer Zeit Karriere machen, habe national und viele internationale Projekte betreut, bin auf der ganzen Welt herumgekommen und hatte eine sehr, sehr schöne Zeit. Und so nach 10 bis 12 Jahren ist aber trotzdem der Wunsch in mir immer größer geworden, mich nochmals neu zu erfinden. Auch so das Unternehmergehen wurde immer mehr angeschaltet und der Wunsch, in die Selbstständigkeit zu gehen, wurde immer größer. Jetzt hast du halt die Schwierigkeit, wenn es dir gefällt und auch noch du Karriere machst, dann fällt dir der Absprung schwer.
Es ist viel leichter, wenn die Firma kaputt geht oder in Konkurs oder du gekündigt wirst, also wenn du verändert wirst. Aber aus der Stärke herauszugehen, das dauert meistens. Und bei mir war es genauso. Es hat dann relativ lange gedauert und trotzdem habe ich dann 2015 den Schritt in meine unternehmerische Freiheit gewagt. Und ich kann es noch fühlen, als ob es gestern war, ist von der Emotion Wahnsinn, weil dadurch, dass du aus der Situation der Kraft rausgehst und du springst ab und schaust vor dir und hast alle Möglichkeiten, die vor dir liegen, weißt zwar nicht ganz genau, wohin die Reise geht, aber es war nur Aufregung pur. Und für mich war ganz wichtig, wenn schon selbstständig, dann muss auch Unternehmertum sein, so wie es meine Firmen zuvor vorgelebt haben. Völlig naiv eigentlich zu glauben, okay, man muss gleich in dieser Form selbstständig werden. Und wir hatten aber Glück, meine Frau und ich, wir haben das beide zum gleichen Zeitpunkt gemacht, weil wir einen Unternehmer im Herzen kennengelernt haben, einen kleinen Daniel Düsentrieb. Könnt ihr euch das so vorstellen? Das war ein Mann, der vor 40 Jahren zu Hause bei sich Schafe hatte. Und immer wenn er seine Schafe geschoren hat, als junger Mann, hat er ganz weiche Hände danach gehabt. Und das war eigentlich medizinisch ganz leicht nachvollziehbar, weil dieses Lanolin, dieses Wollfett in der Wolle der Schafe für die Haut gut ist. Und der hat dann begonnen, daraus Hautpflegeprodukte zu entwickeln und Rezepturen zu entwickeln und diese bei sich in der Garage zu produzieren und hat das immer weiterentwickelt. Und hatte dann nach 40 Jahren keine Nachfolger. Und wir waren zur richtigen Zeit am richtigen Ort und haben die Situation beim Schopf gepackt und haben diese Firma übernommen und auf einmal waren wir Unternehmer und sind draufgekommen, es war wirklich naiv zu glauben, dass das der beste Weg in der Selbstständigkeit ist, weil wir haben gesehen, wie viel zu tun ist und hätten gleich Mitarbeiter brauchen können und wussten zu Beginn nicht ganz, okay, was jetzt? Und die Lösung war, wir haben sofort begonnen zu automatisieren, nämlich die internen Prozesse zu automatisieren und die großen Kostenstellen wie Produktion und Logistik haben wir ausgelagert. Und das war sehr smart, weil so konnten wir schnell uns auf den Verkauf konzentrieren. Und siehe da, 4 Monate später, das war im Dezember 2015, hatten wir unser erstes Monat, wo wir unseren Umsatz verdoppelt hatten gegenüber dem Vormonat. Wir hatten ein Listing in einem Krankenhaus, was eine Sensation war. Also wir durften dort unsere Cremen präsentieren und das Krankenhaus durfte bestellen. Und gefühlsmäßig denkst du dir dann, ja super, alles easy. Was erzählen die Leute immer so, dass dieses Unternehmerische so schwierig ist und so lange dauert? Es läuft doch. Warum hat mir das niemand früher gesagt? Hätte ich schon viel schneller beginnen können. Und vom Gefühl her Wahnsinn. Und trotzdem jetzt weitergesprungen. Trotzdem war diese Zeit auch anstrengend. Und wir sind dann im Februar 2016 in den Urlaub gefahren. Skiurlaub mit der Familie und ich kann mich auch da noch ganz gut erinnern, haben eine schöne Woche verbracht und es war Mittwoch, wir kamen vom Skifahren zurück, gingen dann in die Sauna und dann beim Duschen sagt meine Frau zu mir, du komm mal her, das fühlt sich komisch an, schau mal. Und sie hatte recht, war die Diagnose Brustkrebs. Und in so einer Situation zieht es dir sofort mal den Boden unter den Füßen weg. Es ändert sich in einer Millisekunde komplett alles. Du stehst mitten im Leben, hast eigentlich komplett andere Pläne und auf einmal gibt es nur mal die eine Frage, okay, was bedeutet das? Haben wir das rechtzeitig erkannt oder ist es schon sehr spät? Gibt es Möglichkeiten? Gibt es keine? Gibt es eine Zukunft oder gibt es keine Zukunft? Jetzt hatten wir in dieser Situation Glück in der Hinsicht, dass wir beide aus dem Gesundheitsbereich kommen und auch viele Ärzte kennen. Und ich habe lange auch im onkologischen Bereich gearbeitet, auch im Brustkrebsbereich. Und somit wussten wir genau, welche Fragen müssen wir stellen, um schnell zu einer Diagnose zu kommen und schnell zu einer Therapie. Und es ist gelungen, eine Woche später eine Diagnose zu haben und eine Woche darauf
mit der Therapie zu beginnen. Und man kann sich das so vorstellen, dann ändert sich nochmals alles grundlegend. Weil so eine Therapie dauert nicht ein paar Wochen, sondern mehrere Monate. Und in so einer Phase ist das Einzige, was du brauchst, ist Zeit. Zeit und voller Fokus. Fokus auf die Therapie, dass du dich davon erholst, auf die nächste Therapie, auf die Kontrollgespräche, auf die Besprechungen, was passiert weiter. Und alles andere musst du von dir wegblocken. Ablenkung brauchst du in dieser Situation überhaupt nicht. Weil die Therapie verändert nicht nur die Situation, deinen Alltag, weil sie verändert auch dich als Person nachhaltig. Und währenddessen kommst du dann auf einmal drauf, da gab es doch ja noch etwas. Wir haben doch so eine Firma doch im Hintergrund gestartet. Und wir sind auch alles schon angelaufen und die ersten Rechnungen flattern ein und Kosten sind da. Und auf einmal steigt der Druck, also auch finanzieller Druck. Und wenn du Fokus brauchst, brauchst du diese Ablenkung überhaupt nicht. Und in dieser Zeit, und das ist mir jetzt ganz wichtig, es soll nämlich nicht pathetisch klingen, ist uns Clicktip zum ersten Mal zur Hilfe gekommen. Nämlich zur Hilfe in der Form, dass uns in einer Zeit, wo wir eigentlich Zeit brauchten und den finanziellen Druck zu mindern, wir ein System brauchten, das uns eigentlich im Hintergrund hilft. Und wir haben zum Glück sehr rasch auf Automatisierung unserer internen Prozesse gesetzt und auch sehr rasch auf Marketing-Automatisierung. Unser erstes Tool, das wir verwendet haben, war Clicktip. Und ich kann mich noch sehr gut erinnern an ein Lehrvideo von Mario, das Folgendes gemacht hat. Mario hat erzählt, wie musst du eigentlich kommunizieren mit deinen Leads, die du dann in Kunden umwandeln möchtest. Du musst mindestens 6, 7, 8 Mal in Kontakt treten, sehr niederschwellig beginnen und irgendwann später erst mit einem Angebot kommen. Und das hat uns fasziniert und wir dachten, da können wir doch was draus machen. Und wir hatten dann die Idee, Gratisproben anzubieten. Gratisproben dieser Produkte, die wir hatten auch dann Starterpakete gemacht mit 4 verschiedenen Proben und haben in einer sehr speziellen Nische dann diese Probenpakete angeboten und haben Folgendes gemacht. Man konnte sich auf einer Seite anmelden und dort die Proben bestellen und dann ist etwas ganz, ganz Simples passiert. Eine ganz, ganz simple Abfolge an E-Mails, die folgendermaßen ausgeschaut haben. Vielen Dank für deine Bestellung. Wir haben diese bekommen, bitte prüf doch nochmals deine Lieferadresse, ob diese auch richtig übernommen wurde. Nachdem die Proben verschickt wurden, ging eine Mail raus, deine Proben sind unterwegs, sollten in den nächsten 2 Tagen bei dir sein. Bitte melde dich, sollte es länger dauern. Und dann weitere 2 Tage später sind sie schon angekommen. Wenn nicht, bitte melde dich. Und durch diese simplen 3 Mails haben die Leute geantwortet. Das hat 2 Mechanismen, die gut sind. Einerseits entsteht Interaktion und Kommunikation und wie Mario gestern gesagt hat, die Internet-Service-Provider mögen das, weil du wirst nicht mehr als automatisierte Mail erkannt, sondern als normale E-Mail-Kommunikation. Und wir haben dann mit steigender Anzahl an Mails dann über die Produkte gesprochen, wie man sie einsetzt, was sie können und dann zum Schluss einen 20%-Coupon, einen Rabatt für die Erstbestellung gemacht. Und mit dieser simplen Kampagne und auf der Schwierigkeitsstufe von 1 bis 10, 1 ist das leichteste, ist es Schwierigkeitsstufe 0,1. Kann man in 5 Minuten lernen. Hat uns diese Kampagne im Jahr 2016 715 Probenanforderungen gebracht, in einer sehr spitzen Nische. 28% Conversion in Kunden, 63% davon sind Stammkunden geworden, das heißt, sie haben öfter als 2-mal bestellt. Und diese Kampagne hat uns 15.352 € gebracht übers Jahr. Jetzt kann man diskutieren, ob das viel Geld ist oder wenig, aber eins könnt ihr mir glauben, in so einer Situation, wo du Kosten hast und vollen Fokus brauchst, ist jeder Cent, egal wie viel, ein Segen. Und durch andere Automatisierungsmaßnahmen und durch diverse Aktivitäten, wo halt Zeit nebenbei blieb, konnten wir auch den gesamten Umsatz um 58% steigern in diesem Jahr. Und das war für uns essentiell, weil es massiv Druck weggenommen hat. Und Automatisierung. Okay. Und Automatisation
war in diesem Moment unser Business Backup. Clicktip war unser Business Backup. Und was noch wichtiger war, als jetzt das Business zu unterstützen, ist, dass durch die Automatisierung dieses Verkaufsprozesses im Hintergrund wir Zeit hatten, nämlich Zeit für das Wesentliche. Ganz, ganz wichtig. Wir konnten in diesem Jahr jede Therapie, jede Kontrolle, alles gemeinsam machen. Und das kann man nicht beschreiben, wie wertvoll das ist. Also darüber hinausgehend ein ganz, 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 ganz großes Asset, wenn du das damit erreichen kannst. Und das Wichtigste, meiner Frau geht es heute gut. Sie ist sie ist gesund, von der Prognose geht es ja wie uns allen. Und wir verbringen die Zeit, genießen die Zeit, der Blick ist nach vorne gerichtet. Wir sind viel in der Natur, in den Bergen, zu Fuß, mit dem Mountainbike oder hier an der Donau beim Paddeln bei meinen Eltern und freuen uns, was das Leben bringt. Und das ist einfach schön, nach so einer Zeit wieder nach vorne zu blicken. Und das Schöne daran ist, es bleibt nach so einer Situation nichts mehr beim Alten. Es ändert sich alles. Gott sei Dank. Du hast wieder die Chance, nach vorn zu blicken und du gehst mit viel neu um, mit dem Faktor Zeit. Wie verbringst du deine Zeit? Nämlich mit dir selbst und auch mit anderen. Das Thema Urlaub und Freizeit hat eine ganz andere Bedeutung bekommen. Es gab Jahre, da haben wir 4 Tage Urlaub im ganzen Jahr gemacht, waren auch noch stolz drauf. Wahnsinn, sind wir fleißig und tüchtig und vollkommen bescheuert. Ja? Wir machen jetzt... Wir machen jetzt alle 8 bis 10 Wochen eine Woche Urlaub seit 2 Jahren, fix. Ist uns heuer auch gelungen und wird uns die nächsten Jahre gelingen. Weil erstens Automatisation hält uns den Rücken frei und wenn mal ein Projekt darunter leiden sollte, ist es uns egal. Wurscht. Spielt keine Rolle, weil es einfach aus dem simplen Grund, weil es uns gut tut. Auch der Umgang mit Freunden hat sich komplett geändert. Unser Freundeskreis ist zum Teil komplett neu. Mit manchen verbringen wir weniger Zeit und mit manchen gar keine mehr. Auch in Ordnung. Und das Wichtigste ist, wie gehst du mit deiner Arbeit um? Und das war eine Diskussion, die sehr, sehr lange gedauert hat, weil es uns so wichtig war. Machen wir weiter wie in der Vergangenheit, Geld verdienen, Karriere und das idealerweise sehr schnell? Oder gibt es andere Werte, andere Kriterien? Und da sind wir dann sehr schnell drauf gekommen, dass die Arbeit muss uns erfüllen. Und bei Erfüllen ist ganz wichtig, da geht es nicht um Spaß, um fancy Projekte. Da geht es um innere Erfüllung. Und wenn du in dich hineinhörst, das wirklich von innen kommen muss. Und mit dieser inneren Erfüllung dann Probleme anderer zu lösen. Richtige Probleme anderer, damit, wenn du das gut machst, du einen Fußabdruck hinterlässt, der nachhaltig ist. Also innere Erfüllung, Kernprobleme lösen anderer, um Fußabdrücke zu hinterlassen. Es war uns ganz, ganz wichtig, diesen Wert zu schaffen. Und wenn du das so locker aussprichst wie ich jetzt, das ist ein großes Wort, ein großes Vorhaben, das passiert nicht von heute auf morgen. Noch dazu, wenn du es gewohnt warst, auch anders zu tun. Das braucht Zeit. Und wir haben das Jahr 2017 intensiv dafür genützt, auch hier diesen Weg zu finden. Haben zu Beginn des Jahres auch sehr, sehr viel Urlaub gemacht, sehr viel auf uns geschaut. Haben dann begonnen, wieder die Aktivitäten rund um die Hautpflege voranzutreiben. Und in mir ist so der Wunsch entstanden, ich möchte auch wieder mehr ärztlich in Aktion treten, mehr mit Kollegen zu tun haben und auch mit Lösungsfindungen für Patienten. Und habe dann Mitte des Jahres die Plattform gegründet, mein Wunschpatient, wo ich Ärzte dabei betreue, wie sie automatisiert einerseits Patienten aufbauen können und auch interne Prozesse automatisieren können. Und so haben wir begonnen, einfach weiter nach vorne zu schauen und an dieser Mission zu arbeiten, unsere Erfüllung vor allem im Arbeitsleben zu finden. Und dann gab es einen besonderen Moment, das war unser Urlaub, wieder mal Urlaub. Es war zu Weihnachten, nach Weihnachten in Mallorca. Wir sind nach Weihnachten 10 Tage nach Mallorca geflogen, aus 2 Gründen. Bist schnell dort, hat in der Regel zwischen 15 und 20 Grad und kannst dort deine Zeit gut verbringen.
und wir verbringen unsere Zeit am Strand, setzen uns dann hin und reflektieren über das vergangene Jahr und über unsere Ziele, wie diese eigentlich realisiert wurden. Erfüllt uns unsere Tätigkeit? Lösen wir Probleme anderer? Und wenn wir das tun, sind die überhaupt nachhaltig? Gibt es Mini-Fußabdrücke? Und da hatte meine Frau einen gigantischen Einfall. Sie hat mir erzählt, also sie sagte, weißt du, wie ich damals krank war vor 2 Jahren, in der Akutphase, jeder kümmert sich um dich. Alle. Das komplette System. Alle Ärzte, alle Pfleger, alles. Jeder möchte Leben retten. Wenn du dann aber entlassen bist und idealerweise auch noch gesund entlassen bist, dann gibt es nichts mehr. Dann bist du alleine. Und das heißt nicht, dass du Therapie vorbei, alles gut und jeder ist happy. Chemotherapie wirkt noch jahrelang nach. Das spürst du. 90% der Frauen bekommen eine Antihormontherapie, um den Rückfall zu verhindern. Das wirkt gut, auf der anderen Seite gibt es aber auch Nebenwirkungen. Die spürst du auch. Das beeinflusst deine Lebensqualität. Und dann hast du natürlich auch einen psychischen Druck. Kein Thema. Und sie sagte dann, schau, wir hatten das Glück, wir kannten so viele Leute, wir sind aktiv, wir schauen nach vorne, wir haben so viele Lösungen gefunden, wie wir damit umgehen können. Durch Lebensumstellung, durch Sport, durch Ernährung, durch egal was. Wir haben so viel kennengelernt und haben jetzt auch im Online-Marketing-Bereich viel an Erfahrung gewonnen. Da können wir doch irgendwas machen. Und ich habe so zugehört und man dachte, ja, klingt gut, aber das Bild fehlte mir noch. Mein Bauch sagte mir, okay, das klingt so, als ob das erfüllend wäre. Wenn das wirklich so stimmt und uns das gelingt, dann lösen wir ein echt schweres Problem für andere. Und wenn wir das noch gut machen, dann sind das keine Fußabdrücke, sondern tiefe Fußstapfen, die wir da hinterlassen. Und dadurch, dass es so unseren Kriterien für Werte dann entsprochen hat, hat uns diese Idee nicht mehr losgelassen. Und haben im Urlaub dann weitergetüftelt, die erste Anmeldeseite gebastelt und auch ein Konzept erstellt und auch dann zu Hause. Meine Frau hat das so gefesselt, hat dann weitergearbeitet und wir haben dann beschlossen, okay, wir machen das jetzt, wir machen daraus etwas und machen es zu unserer Mission, an brustkrebserkrankten Frauen ein glückliches und erfülltes Leben zu ermöglichen und haben Danke sehr. Und haben den Survivor Online Brustkrebs Nachsorgekongress gegründet. Und mit dieser Idee haben wir uns im Februar dann auf die Suche nach Sprechern gemacht. Wir wollten das Sprechern vorstellen, was halten die davon? Sind die auch so begeistert wie wir? Und siehe da, in einem Monat hatten wir 15 Sprecher. Aus der Wissenschaft, aus der Klinik, aus der Pflege, aus der Therapie. Jeder war sofort dabei. Jeder sagte, stimmt, da gibt es nichts. Dieses Online-Konzept war neu und auch interessant und wir brauchten keinen zweiten Fragen. War in einem Monat gegessen. Super. Somit konnten wir beide uns im März und April an die Umsetzung machen. Meine Frau hat die Interviews geführt und war das Gesicht nach außen. Ich habe im Hintergrund an der Technik gearbeitet und haben im Mai, Anfang Mai, eine Facebook-Kampagne gestartet, um die Einladungen zu sammeln, weil Ende Mai, am 22. Mai, der Kongress gestartet ist. Und es ist uns gelungen, in diesen 3 Wochen 653 Teilnehmerinnen zu gewinnen. Und ihr müsst euch das so vorstellen, das war jetzt nichts mit irgendwelchen Affiliate-Marketing und Empfehlungsmarketing und das große Unterstützung von rundherum hatte, sondern das war ein Kaltstart von 0 auf 100. Und ihr seht da die Kampagne schematisch und ähnlich wie es der David gestern gesagt hat, erinnert euch noch an den Vortrag von David zu Facebook. Also hier klassische 3 Phasen gegeben, eine Lernphase, in der Mitte, in der zweiten Woche eine Optimierungsphase und dann gab es für mich, ich bezeichne das jetzt eine Performance-Phase. Ab der 3. Woche ist das Ding angezogen. Wir hatten die letzten 4 Tage jeden Tag 100 Anmeldungen. Wir haben beschlossen, also wir haben vorher gesagt, wir machen das nur bis zu Kongressbeginn, diese 3 Wochen. Wir geben auch nicht mehr als 1.000 € aus und haben das Ganze dann gestoppt. Nur so ein bisschen weitergedacht, 100 Anmeldungen die letzten 4 Tage in steigender Form, hätten wir das noch 2 Wochen weitergezogen. Wir hätten mit Sicherheit
die 2000 Anmeldungsmarke gekratzt. Und das war schon der erste Hinweis, okay, da sind wir auf der richtigen Spur und das könnte was Gutes werden. Und vom Gefühl her, super. Was für euch vielleicht hilfreich ist, ich war damals eben bei der Academy im April und der David war auch dort. Und er hat nahezu einen identen Vortrag gegeben wie gestern, eine ganz, ganz klare Anleitung, was du machen musst. Und das Glück war, dass wir die Kampagne aufgesetzt haben und dann bringt der David so eine Checkliste. Und ich komme nach Hause und das Erste, was ich gemacht habe, ich habe versucht, sofort die Präsentation zu bekommen, bin die Checkliste durchgegangen, Punkt für Punkt, und habe alles umgesetzt, was der David empfohlen hat. Nur mobile. Zielgruppenüberschneidungen vermeiden. Habe das gemacht und wir hatten, also im Hintergrund waren 17 Kampagnen, verschiedene Altersgruppen, verschiedene Zielgruppen, verschiedene Werbeaussagen. Wir hatten für die besten Kampagnen um die 20 Cent Klickrate, Anmeldekosten 80, 90 Cent, im Durchschnitt waren es 2 Euro über diese 17 Kampagnen, Klickraten von bis zu 8, 9%. Und für das, wir hatten schon Erfahrungen, auch mit Google-Werbung und Facebook-Werbung, aber so hatten wir es noch nie. Und das war fantastisch. 1000 Euro Budget, 653 Anmeldungen, mit so einem Aufwärtstrend zeigte uns, es könnte passen. Aus unserer Sicht, was wichtig war, warum das so angekommen oder angenommen wurde, sind 2 Faktoren. Also wenn ihr mal plant, eine Online-Fortbildung zu machen oder gerade an der Planung seid oder einen Kunden habt, für uns war wichtig, wir brauchen ein einfaches, leichtes Programm. Die Vorträge waren maximal 15 bis 20 Minuten. Die Ärzte waren instruiert, einfach zu sprechen, keine Fachbegriffe, kurze Sätze, keine Umschreibungen. Natürlich gab es auch wissenschaftliche Vorträge, es gab auch praktische Vorträge. Wir haben bewusst auch auf Übungen gesetzt. Wir haben Ausdauerübungen gemacht, Krafttrainings, physiotherapeutische Übungen. Man sieht da hier meine Frau gemeinsam mit einer Physiotherapeutin, die Übungen gemacht haben, die die Leute zu Hause nachmachen konnten. Eine Patientin hat uns geschrieben, sie hat das gemeinsam während einer Therapie mit anderen im Krankenhaus nachgemacht. Das ist ein Wahnsinn, ja, wenn du so ein Feedback bekommst. Wir haben gekocht mit einer... Danke sehr. Wir haben gekocht oder meine Frau hat gekocht und geturnt und geübt und hier in dem Fall mit einer Ernährungsexpertin, haben diese Rezepte zum Download gestellt. Und es wurde super angenommen, weil es so vielfältig war. Es war für jeden etwas dabei. Der zweite Grund war, wir hatten das Who is Who der Brustkrebsszene in Österreich dabei. Hier ganz links oben Professor Stegers, ein Beispiel, der nicht nur in Österreich bekannt ist, sondern in Deutschland und auf der ganzen Welt, der uns als Sprecher unter die Arme gegriffen hat, aber auch inhaltlich. Und eigentlich alle, jeder hat sein Netzwerk zur Verfügung gestellt, sein Know-how inhaltlich uns unterstützt. Und das war natürlich super, wenn du ein gutes Programm hast und dann mit den Inhalten echte Relevanz schaffst, echte Werte, die helfen können, ist natürlich eine super Startvoraussetzung. Und das hat sich auch folgendermaßen gezeigt, wenn ihr diese Kampagne anschaut. Die Kampagne war dazu gedacht, dass wir die Einwahldaten für die Vorträge verschicken. Und wir haben das 2 Tage vor Kongressbeginn gemacht. Das heißt, auf der linken Seite seht ihr diejenigen, die sich schon angemeldet haben, und auf der rechten Seite die sich noch anmelden werden, dass diese die Versanddaten bekommen, die Einwahldaten bekommen. Und wir hatten, und das ist nur ein Beispiel von vielen, ich hoffe, man sieht, Öffnungsraten von 71% und Klickraten von 75%. Das ist für mich ein Indiz, dass es nicht nur relevant ist, diese Information, die wir verschickt haben, sondern die Leute schon regelrecht darauf gewartet haben. 75% Klickraten oder 70% Öffnungsraten hatte ich noch nie. 30 bis 50 ist schon super, aber über 70, das war für mich, ich war platt. Ja. Und auch wieder ein Indiz, okay, es könnte sein, dass wir relevant sind mit diesem Thema. Wie schaffst du Relevanz? Und das ist auch wenn ich einen Tipp geben darf, wenn ihr das macht, fragt eure Zielgruppe, was wollt ihr? Und wir haben in diesem Fall WUFO-Formulare genommen, Online-Umfragen, die extrem leicht zu erstellen sind und du kannst sie mit Clicktip direkt anbinden. Vollintegration, und wenn du Clicktip Enterprise hast, kannst du auch unzählige WUFO-Formulare dafür verwenden. Und wir haben 2 Monate vor Kongressbeginn gefragt, was wollt ihr denn wissen? Wir haben über Facebook-Gruppen Patientinnen kontaktiert und gefragt, wir machen das, sag uns doch bitte, welche Fragen hast du? Und haben basierend aufgrund dieser Fragen den Kongress, also das Programm erstellt, also direkt an den Bedürfnissen.
Wir haben währenddessen nachgefragt, also während des Kongresses, passt es für euch? Gefällt's? Sollen wir so weitermachen? Und nach dem Kongress gebt uns doch Feedback. Welche Inhalte waren gut? Was braucht ihr für das nächste Mal? Und mit diesem Feedback haben wir das Programm schon wieder für den nächsten Kongress. Du kannst das Ganze automatisiert gestalten und je nachdem, was die Leute antworten, kannst du Tags vergeben und dann Tag-basiert wieder antworten. Näher an deiner Zielgruppe kannst du nicht sein. Wir werden beim nächsten Mal den Clicktip-Manager nehmen, vom Thomas Stahl, weil aus mehreren Gründen, weil auch hier eine komplette Anbindung da vorhanden ist und das uns DSGVO-mäßig auch etwas lieber ist. Aber Möglichkeiten gibt es viele. Ja? Aber wichtig ist, frag zuerst deine Zielgruppe, was willst du? Der zweite wichtige Punkt ist, es muss einfach sein. Du kannst nicht jemanden einladen, sich zu registrieren und dann soll er sich für die Aufzeichnungen und für die Live-Übertragungen und für den Mitgliederbereich anmelden. Das macht niemand. Das muss mit einem Klick funktionieren. Wir haben sehr lange gewartet mit der Entscheidung, welche Videosoftware verwenden wir. Es war Zoom im Gespräch und Webinar Jam. Wir haben uns dann für Webinar Jam entschieden, weil wir schon länger damit gearbeitet haben und schon Webinare gemacht haben, somit vertraut waren. Bis zu 5000 Teilnehmer erhöhst du deine Kosten nicht. Und wir haben lange überlegt, machen wir es so wie die meisten mit Aufzeichnungen oder gehen wir das Risiko und machen es live. Und meine Frau und ich lieben immer so das Gegenteil. Wenn alle Aufzeichnungen machen, dann müssen wir live machen. War zwar eine mega Arbeit in dieser Woche, weil da kommst du wirklich ins Schwitzen, aber es war die richtige Entscheidung und ich würde es wieder so machen, weil du viel mehr Interaktion hast. Die Leute haben Fragen währenddessen. Wir haben einen Hybrid gemacht zwischen Live-Moderation, meine Frau hat moderiert, wir haben die Interviews eingespielt, das hat uns Zeit gebracht, dass wir unkompliziert die Aufnahme gestalten konnten. Beim nächsten Mal werden wir es so machen, dass wir einen Experten auch noch mit einladen, der dann vielleicht Akutfragen beantworten kann und somit hast du eine tolle Lösung. Und du kannst die Einwahldaten für die Übertragung mit Clicktip verbinden, mit den Daten, die in Clicktip durch die Anmeldungen vorhanden sind, gibst diese in einen Link, schickst sie per Mail aus und deine Teilnehmer klicken drauf und sind automatisch für die Übertragung angemeldet. Einfacher geht es nicht. Das Mail ist in 5 Minuten geschrieben, inklusive Link. Deine Zielgruppe oder dein Teilnehmer klickt drauf, fertig. Und das Gleiche machst du mit deinem Mitgliederbereich. Wir haben die Inhalte dann in einem Mitgliederbereich zur Verfügung gestellt. Und auch hier gibt es verschiedene Möglichkeiten und wir haben Digimember genommen, weil es auch hier eine ganz, ganz komfortable Anbindung an Clicktip gibt, wo du die Daten in beide Richtungen sofort austauschen kannst, kriegst einen Link, schickst das an deine Teilnehmer, die klicken drauf und haben automatisch den Zugang für den Memberbereich. Einfacher kann es nicht gehen. Somit war für uns klar, Clicktip ist das zentrale Kongress-Management-Tool und wenn du in einem so sensiblen Bereich unterwegs bist, mit auch so hochwertigen Koryphäen und auch Teilnehmerinnen, dann kannst du nur hochwertig kommunizieren und es war für uns klar, dass du Clicktip Enterprise brauchst. Professionelle Mails nach außen. Du kannst super easy die Zusatzprogramme anbinden. Du baust dir ein System auf, das so stabil ist, egal ob du 10, 100.000 oder 100.000 Teilnehmer hast. Du kannst maximal skalieren ohne Qualitätsverlust. Und so konnten wir zu zweit, nebst unserer anderen Tätigkeit, in 3 Monaten diese Riesenmenge an Arbeit stemmen. Weil ich finde, 3 Monate ist relativ zügig, wie wir das umgesetzt haben. Und wenn das Ganze dann funktioniert und die Leute zufrieden sind, dann bekommst du auch Feedback. Feedback von den teilnehmenden Ärzten. Es ist Professor Gravena, der uns auch sehr intensiv unterstützt hat, Experte in der Rehabilitation, der gesagt hat, endlich werden soziale Medien vernünftig eingesetzt und alle Ärzte komplett aus dem Häuschen waren, was alles möglich ist, dass man 700 Leute in so kurzer Zeit erreichen kann, dass es möglich ist, in so einfacher Form das zu gestalten mit den Tools und den Möglichkeiten. Und das Thema Automatisierung war komplettes Neuland. Und so nebenbei gesagt, blauer Ozean, ja, ist riesig. Also volle Begeisterung. Und aus dieser Begeisterung heraus entsteht das Nächste. Professor Gravena hat angeboten, er macht eine Publikation. Und der Survivor wird dieses Monat im Journal für Rehabilitation publiziert. Und das Beste daran ist, wenn ihr seht,
als zweite Autorin meine Frau. Eine riesengroße Wertschätzung, dass sie das mit ihm gemeinsam publizieren kann. Fantastisch, ja? Sie wird auch beim Georg-Kongress Ende des Jahres den Survivor vorstellen. Ein Fachkongress zum Thema Rehabilitation, für onkologische Rehabilitation. Sie war eingeladen beim Forum Alpbach, ein riesenpolitisches Forum jedes Jahr im August in den Bergen von Tirol, wo Gesundheitsthemen diskutiert werden, wo Politik sich trifft, die Medizin, Patienten, Patientenvertreter. Und heuer war das Thema Brustkrebs ein Thema und sie war als Expertin eingeladen. Durch diesen Kongress. Ein Wahnsinn, wie schnell das geht. Und 3 Wochen später gab es einen Riesenartikel in einer der größten österreichischen Tageszeitungen, jetzt war ich zu schnell, wo es einen Riesenbeitrag dazu gab. Feedback von Teilnehmerinnen, die sich bedankt haben für das Wissen. So viele Sachen, die sie gar nicht gewusst haben, dass man etwas ändern kann. Feedback zum Format, dass man orts- und zeitunabhängig teilnehmen kann, vom Handy und PC aus. Man braucht sich nicht darum kümmern, was passiert mit den Kindern, man muss nirgends hinfahren. Viele, viele Mails dazu. Und dass der Survivor Halt gegeben hat. Der Rücklauf der Online-Umfragen hat uns bestätigt, dass wir in der Form weitermachen müssen, mit dem Format und dem ganzen Setup. Und 100% der Befragten sagten, macht weiter. Wir wollen das nochmal. Besseres Feedback kann es gar nicht geben. Und die emotionalste Geschichte war, eines Tages kam meine Frau nach Hause und sagte, du wirst nicht glauben, was heute passiert ist. Ich war im Supermarkt einkaufen und ich wurde gestalkt. Und ich sage, was heißt, du wurdest gestalkt? Sagt sie, ja, war ein Pärchen, so um die 50, die haben mich verfolgt. Und die sind mir so nachgefahren und dann an der Kasse spricht mich die Dame an und sagt sie, sind Sie die Organisatorin des Survivors? Und sie sagt, ja, und sie sagt, ich möchte mich bei Ihnen bedanken, ich bin selbst erkrankt vor 2 Jahren. Mir hat das wahnsinnig geholfen. Ich wünsche Ihnen alles Glück der Welt und Gesundheit. Bitte machen Sie weiter. Ja? Und da kriegst du... Da kriegst du echt Gänsehaut, ja, wenn du dann sowas erzählt bekommst. Und volle Bestätigung, das erfüllt dich mit echter Freude. Du löst ein Kernproblem anderer und das hinterlässt Fußstapfen. Also voll getroffen unsere Werte. Ja? Und das aus so einer Situation heraus und das ist echt fantastisch. Und dann passiert auch noch Folgendes, es spricht sich herum und es kommen Kooperationspartner auf dich zu. Etwas, was ursprünglich gar nicht geplant war, weil wir wollten das einfach nur mal ausprobieren. Kooperationspartner von Selbsthilfegruppen, die Zusammenarbeit angeboten haben, wie die Europa-Donner in Österreich, die Lymphliga, die die Publikation unterstützt hat, finanzielle Sponsoren, die uns auch finanziell unterstützen und das nächste Event im November diesen Jahres somit auch finanziert haben. Wir sind auch jetzt mit Sponsoren für 2019 in Kontakt, in der Schweiz, in Deutschland und Österreich, um das jetzt wirklich auch auf langfristige Beine zu stellen. Und dann gibt es noch so einen weißen Fleck, dann passiert auch noch Folgendes. Du schickst dann diesen Case, diesen Fall, diese Geschichte an Clicktip und dann kriegst du eine Einladung, dass du hierher kommen kannst und dann gibt es eine Besprechung, wie das ablaufen kann und da ist das Clicktip-Team dabei und der Mario und keine 5 bis 10 Minuten, nachdem man so diskutiert und das Projekt vorstellt, sagt der Mario, er findet das klasse, er möchte das auch unterstützen. Und ich dachte mir, er unterstützt schon, darf ich hierher kommen? Ich habe weitergesprochen und er sagt dann, ich finde das klasse, ich möchte das auch unterstützen. Und dann ist mir so der Groschen gefallen bei mir und sage, okay, was meinst du genau? Und wir haben uns dann 2 Wochen später in Frankfurt getroffen bei einer Veranstaltung und darüber gesprochen und per Handschlag den Deal gemacht und das beeindruckt mich am meisten, per Hand so etwas zu tun und Clicktip unterstützt den Survivor auch finanziell. Und ein riesen Danke.
Zu guter Letzt möchte ich euch noch erzählen, warum die Academy im April so wertvoll auch war für den Erfolg des Survivors. Ich habe die Geschichte mit dem David schon erzählt, das war ein super Zufall. Hat die Facebook-Kampagne super in die Höhe geschossen. Wir hatten viele Fragen, wie machen wir das technisch? Die Academy war 1 Monat vor Kongressbeginn und wir dachten, es ist genügend Zeit, um auch da Antworten zu bekommen. Und siehe da, der Andreas Palfrath hat am ersten Tag, glaube ich, einen Vortrag über Online-Kongresse gemacht im Ernährungsbereich. Ich habe ihn nach seinem Vortrag gleich verhaftet und in einer Stunde gelöchert mit 1000 Fragen. Und super war das. Ja. Der Survivor hat gestartet am 22. Mai und ganz super, am 25. Mai ist die DSGVO in Kraft getreten. Auch super, ja. Ich wusste, dass es einen großen Vortrag geben wird bei der Academy, ich wusste aber nicht von wem. Und dann sitze ich dort und dann kommt der Dr. Stefan Gärtner auf die Bühne, fegt das Thema vom Tisch. Ja. Auch nachher habe ich mich auf ihn draufgesetzt nach dem Vortrag und habe ihn gelöchert. Und der hat mir super geholfen. Und das war fantastisch. Kernthemen, Kernprobleme von uns gelöst. In einem Schritt bei der Academy. Und das ist super. Natürlich hatten wir auch marketingtechnisch Fragen, weil Clicktip ist für uns nicht nur eine Software, sondern Clicktip ist eine Marketingfabrik, aber im positivsten Sinn, weil es ist so viel Erfahrung über die Jahre da, aus so vielen Branchen, und du bekommst diese Information 1:1 weitergegeben. Nämlich mit einem ureigensten Interesse, nicht jetzt Infoprodukte zu verkaufen, sondern unter dem Motto, geht es uns Consultants gut, geht es Clicktip gut. Und das spürst du da. Und auch, das ist mir ganz wichtig zu sagen, in der Vorarbeit jetzt und auch in der Zusammenarbeit mit dem Team und dem Mario, dem Team und ihm geht es wirklich zu 100% um unseren Erfolg. Das kann ich 3-mal unterschreiben. Ja. Also in diesem Fall auch ein... Du bekommst diesen Anschluss an dieses Netzwerk und du bekommst ja Informationen, die erzählt dir sonst keiner. Wenn jemand dir erklären möchte, wie er einen Funnel aufbaut, dann wird er dir nicht erzählen, wie man das ohne Funnel auch machen kann. Hier ist es egal, Hauptsache du bist als Consultant erfolgreich. Es gab bei der letzten Academy Fälle oder Erfolgsgeschichten komplett ohne Website erfolgreich als Consultant, ohne Funnel, ohne Facebook, ohne Google. Google, Facebook kann dich jederzeit sperren. Und somit hast du Alternativen, wie du dich freispielst. Und, ist auch jetzt schon mehrmals angesprochen worden die letzten Tage, du bekommst keine unrealistischen Versprechungen. Wenn du jemanden fragst aus dem Team oder aus dem Netzwerk, ist es in kurzer Zeit realistisch und in langer Zeit, dann bekommst du ehrliche Antworten. Und wenn es kurz ist es kurz und wenn es lang ist, dann dauert es lang und wenn es scheiße ist, ist es scheiße, dann magst du es nicht. Ja? Und das gefällt mir und darum bin ich zum 2. Mal heute hier und habe wieder Freude. Ja? Also super. Du hast Anschluss zu einem Gewinnernetzwerk. Es kommen Leute hierher, heute auch, wer aller hier ist, an wirklich deutschlandweiten Top-Speakern. Die triffst du am Abend auch bei der Party, kannst mit denen direkt in Kontakt kommen. Du triffst Leute, die es bereits geschafft haben, die schon dort sind, wo du eventuell auch hin möchtest. Auch das ist fantastisch. 3 Tage lang. Kannst dieses stalken, wenn man möchte. Und du hast die Chance, von hierher zu kommen. Vor 6 Monaten bin ich hier gesessen, heute stehe ich hier. Und die Chance hat jeder. Ist nicht leicht, hier raufzukommen, aber es ist möglich. Und das ist super, wenn du eine Chance hast. Woanders gibt es das gar nicht. Ja? Und es ist dann fantastisch, wenn man dann hier die Energie spürt und für euch die eigene Geschichte erzählen kann. Somit, wenn ich euch eines, so anmaßend, aber eines mitgeben kann, werdet aktive Consultants, weil wir bekommen heute alle unser Diplom. Jeder wird Consultant sein. Der Unterschied ist derjenige, der in die Umsetzung kommt. In die Umsetzung, die Materialien zu nutzen, die es gibt, nämlich auch die Materialien, ganz wichtig. Der René hat Kampagnen vorgestellt, die seinesgleichen suchen. Es gibt von der letzten Academy auch noch 4, 5 andere Kampagnen. Bitte schaut da rein. Wenn ihr noch keinen Vertrag habt für eure Kunden oder keine Angebote, wie ihr die schreiben sollt, es gibt Musterverträge und Angebote im Mitgliederbereich.
Die könnt ihr irrsinnig schnell und leicht adaptieren. Bitte sucht diese. Es ist so viel vorhanden. Goldschatz liegt dort verborgen. Ja? Somit werdet aktiv und nutzt das und schaut, dass ihr auf die Bühne kommt. Es macht wirklich Spaß hier oben und macht das. Somit mein neues Mantra ist Speed of Implementation, weil auch das habe ich gelernt in der Zusammenarbeit. Wenn man mit dem Clicktip-Team zusammenarbeitet, das sind echte Umsetzungsfreaks, kann ich euch sagen, im positiven Sinn. 1 Stunde Zusammenarbeit, da raucht der Gummi auf der Straße, aber es macht Spaß, weil die Qualität so hoch ist. Und in einem Team aus Vollprofis zu arbeiten, ist einfach nur schön. Somit, eines ist fix, nicht die Großen schlagen die Kleinen, sondern die Schnellen, die Langsamen. Und ich bedanke mich bei euch für eure Zeit. Ich wünsche euch in euren Geschäften, in euren Projekten und privat das Beste. Ich bedanke mich, dass ich unsere Mission an brustkrebserkrankten Frauen ein glückliches und erfülltes Leben über den Survivor euch vorstellen konnte. Und ich bitte euch jetzt noch zum Abschluss um einen Gefallen. Die wahre Heldin der Geschichte ist heute auch mit, meine Frau. Sie sitzt da hinten. Und bitte feiert sie mit mir ein riesengroßes Dankeschön an meine Frau Michaela. Danke sehr. Das war's.